Hallo, willkommen zur dritten Folge der November-Meisterwerke, die Leute ja nicht kennen. Heute geht's nach Australien, ganz, ganz weit weg, und zwar zum Album Into the Rain von Felix Riebel. Das stelle ich euch jetzt vor. Viel Spaß! Felix Riebel ist bekannt geworden als Sänger von The Cat Empire. Das ist eine australische Genre-Clash-Gruppe und meiner Meinung nach die beste Liveband der Welt. Die haben aber gleich zwei Sänger, und zwar Harry James Angus, der eher so für virtuose Gesangssolis bekannt ist. Und dann gibt es eben noch den Sonnenschein Felix Riebel, der eine sehr, sehr sanfte Stimme hat und zum Beispiel auch den Hit Two Shoes singt. Und es ist wirklich Wahnsinn, was der für eine Ruhe ausstrahlt. Also allein schon mit seiner Stimme, aber ich durfte den Herrn auch schon kennenlernen und der ist wirklich so inspirierend und angenehm. Ein sehr, sehr toller Mensch. Ja, und neben The Cat Empire hat er eben auch so ein bisschen so Solo-Sachen gemacht, sehr viele andere Projekte. Und Into the Rain ist sein erstes Solo-Album, ist jetzt aber auch schon ein paar Jährchen alt. Also es gibt inzwischen schon das zweite. Also The Cat Empire sind definitiv meine Lieblingsband, bei der keine Gitarre zum Einsatz kommt. Die basieren ja vor allem auf so genialen E-Piano und spannenden Bassläufen. Felix Riebel mit seiner Solomusik setzt hingegen viel auf Gitarren, insbesondere Akustikgitarren oder so angecrunchte, die dann so Parallelen an Country, Americana, Rock, wie zum Beispiel von Wilco, erkennen lassen. Und auch das Klavier, also hier dann eben ein richtiges Klavier, ist sehr dominant in der Solomusik. Das Ganze ist auf jeden Fall ein bisschen weniger virtuos, heißt aber auch nicht, dass es super langweilig oder klassisch ist. Zum Beispiel jetzt Wide Open Rivers braucht sehr lange, um bis zum Refrain zu kommen, also ist nicht so Strophe, Refrain sofort. Es gibt mehrere Stücke im Walzertakt, und zwar There und We Go Out. Aber so lange Instrumente und jazzartige Soli wie bei The Cat Empire gibt's nicht, und das Ganze ist auch generell ein bisschen ruhiger, würde ich sagen. Into the Rain wurde in einer Zeit geschrieben, in der es bei The Cat Empire nicht so richtig lief. Die hatten sich da einfach übertourt, weswegen Felix dachte, er müsse jetzt mal ein Soloalbum machen. Der ist dann nach New York gezogen zu seiner damaligen Freundin und wollte eigentlich ein rockiges Uptempo-Album machen. Leider ist dann aber die Beziehung den Berg runtergegangen. Und so kam es dann irgendwie zu Into the Rain, welches Felix selbst auch als Breakup-Album bezeichnet und was man auch an den vielen Texten, wie zum Beispiel im sehr intimen They Don't Know You, merkt. Und deswegen hat das ja auch ganze irgendwie so eine folkige, etwas melancholische, ruhigere Stimmung. Außerdem ist noch ein sehr schönes Bild, welches die Platte malt, auf das ich euch gerne aufmerksam machen möchte. Und zwar heißt der erste Track Wide Open Rivers, also quasi das weite offene und ein Fluss, der ja quasi kein Ende hat. Und der letzte My Shore, also meine Küste, angekommen sozusagen. Das heißt, damit hat Felix sicher auch seine Gefühle sozusagen, wie sagt man, verarbeitet auf der Platte. Und das macht das Ganze nochmal interessant, wenn man das irgendwie weiß. Generell kann man sagen, dass das Album im ruhigen Mittempo gehalten ist. Einerseits wirkt es sehr sanft, was natürlich hier auch wieder an der sehr charakteristischen Stimme von Felix liegt. Andererseits ist es auch sehr intensiv, weil häufig so sehr minimalistische Passagen rausstechen und dann auch gerne mal so einen Kontrast bilden. Zum Beispiel kann man das in Bones ganz gut sehen, dem Song. Da treffen diese beiden Sachen gut zusammen. Und zwar gibt es so einen ganz, ganz ruhigen Piano-Part, der wirklich nur so dünn mit dem Piano und Stimme ist, und dann steigt Felix so in der Stimme nach oben, es kommt eine Gitarre und ein Becken reingebrettert, und irgendwie das ist so, dass so da die Emotionen aufeinandertreffen, das kommt häufiger vor und da spürt man eben, was da irgendwie alles dahinter steckt. Aber ansonsten wird irgendwie viel so im Mittempo geschunkelt, aber es gibt dann auch ganz ruhige Stücke, wie zum Beispiel Helen, welches dann in ein smoothes Cover von I'm on Fire übergeht. Der Opener Wide Open Rivers hat eine richtig geniale Melodieführung, die einen zauberhaften Track daraus macht. Und das geht dann auch gleich in das sehr ansprechende There über. Das ist wirklich ein super cooles Doppel, mit dem das Album startet. Ansonsten gibt es zwei Lieder, die den Rahmen etwas sprengen und länger sind, so beide so um die 7 Minuten, und die haben auch echt geniale Momente. Da ist einerseits das großartige I Won't Know You Anymore. Das baut sich ganz, ganz langsam auf, wird immer so ein bisschen schneller, und nach 3,5 Minuten ist dann nur noch das Piano-Riff zu hören, welches dann langsam so die Instrumente um sich herum sammelt und auflädt und sich dann in einem epischen Dynamikgewitter sozusagen entlädt, wo dann so alle Instrumente so richtig so abgehen. Großartig ist das. Der letzte Track, My Shore, eben der andere lange, der ist von vornherein irgendwie sehr flott, das baut sich nicht auf, aber da gibt es dann mehrere lange Gitarren-Soli, in denen irgendwie so viele geniale Stellen stecken, das ist wirklich auch ein Ohrenschmaus. Ich kann bei dieser Frage ja jetzt nicht schon wieder sagen, immer.
Deswegen finde ich, dass es ein Frühstücksalbum ist. Es gibt ja eigentlich wenig Musik, die man wirklich gut beim Frühstück hören kann, aber mit Into the Rain auf den Ohren erwacht man und wird einfach von der Welt abgeholt. Das klingt jetzt irgendwie vielleicht ein bisschen konträr zu dem, was ich euch erzählt habe, weil es ist ja eben auch ein sehr intensives und auch trauriges Album, was man auch gut eben abends alleine hören könnte. Aber es vermittelt so irgendwie die Stimmung einer aufgehenden Sonne und ich finde, nach dem Hören fühlt man sich bereichert, besser und irgendwie halt auch ein bisschen wach und wie ich eben meinte, abgeholt. Am besten tut man das am warmen Meer, finde ich, also Into the Rain hören, wie auch auf dem Cover, dass er irgendwie ne, abgebildet ist. Ich hoffe, da kommt ihr bald hin. Wenn ja, nehmt auf jeden Fall die Platte mit und sagt mir, wie es war. Vielen Dank fürs Zuschauen, gönnt euch das Album und lasst ein Like da oder so, folgt, was auch immer ihr machen wollt. Bis dann.